was malt ihr Schönes? Guck mal, das ist Don Quixote. Leni malt mir noch einen Stall für ihn. Oh ja, süß. Ich male unser Haus. Sieht gut aus. Das ist Mama. Wirklich? Natürlich, wusste ich doch. Soll ich dich malen? Ich kann das gut. Ich muss euch mal eben stören. Lars und Leni, geht bitte mal mit den Hunden spazieren. Ich will mit Lars und Leni mit. Darf ich? Von mir aus ja. Okay, dann los. Ich hole die Hunde. Schön hier. Ich bin die Schnellste. Hui! Hoffentlich fällt sie nicht hin. Ella, wo bist du? Guck mal, darf ich ihn behalten? Ein kleiner Nemo. Ella, wo kommt der Hund her? Das ist mein Freund. Kennst du ihn? Nein, noch nicht. Hallo, ich glaube, Thilo wollte euch Hallo sagen. Hallo, Thilo. Eure sind auch so süß. Seid ihr neu hier? Ja, wir wohnen noch nicht lange hier. Ich bin Jonas. Und das ist Mia. Wir sind 5 Kinder und Mama und Papa und wohnen in einem großen gelben Haus. Ich bin der Älteste. Das ist nicht immer leicht. Ich bin die Kleinste, das ist lustig. Alle helfen bei uns mit, das sind manchmal echt viele Aufgaben. Küchendienst nervt. Ich spiele ganz viel und ich bin Künstlerin. Ich kann jeden malen. Was? Magst du Fußball? Leni und ich spielen so oft es geht Fußball. Wenn wir denn Zeit haben. Ich liebe Fußball. Mein Baby. Mein Baby. So, es wird Zeit. Kommst du, Ella? Nein, ich bleibe hier. So ist das mit den Kleinen. Ich weiß, was du meinst. Mia, wir müssen auch weiter. Nein. Wollen wir uns für morgen verabreden? Ja! Gute Idee. Wenn es klappt, kommen wir morgen wieder hierher. Und wenn nicht, könnt ihr auch bei uns klingeln. Wir wohnen Waldstraße 4. Super, bis morgen. Tschüss! Hallo, hattet ihr einen schönen Spaziergang? Richtig schön, wir haben neue Nachbarskinder kennengelernt. Die haben auch einen Hund und Jonas mag Fußball. Klingt toll. Ich mag Mia und Thilo. Es gibt also eine Mia, einen Jonas und einen Hund, richtig? Genau. Warte, ich male sie dir auf. Ich kann so gut malen. Fertig, genau so sehen sie aus. Ach so, ja, danke, Ella. Wenn du sie mal siehst, erkennst du sie. Ach Ella, denkst du echt, dass Mama sie kennt? Ja, schreib mal die Namen dazu. Das mache ich für dich. Wieso hat der Hund eigentlich nur 3 Beine? Das 4. ist unsichtbar. Hallo Familie. Hallo Papa. Hallo Ella. Das ist für dich. Das ist eine schöne Sonne. Das ist Mama. Jetzt kannst du sie immer mit zur Arbeit nehmen. Danke Ella. Hallo Bernhard. Stimmt Ella, die Mama auf dem Bild sieht genauso aus wie die echte.
Aha. Wenn euch dieses Video gefallen hat, gebt uns gerne einen Daumen nach oben und abonniert unseren Kanal. Bis zum nächsten Mal. Tschüss!